Heute wollen wir zeigen, wie man einem aktuellen Mac Mini aus dem Modelljahr 2014 die Festplatte durch eine SSD ersetzt. Dazu drehen wir den Rechner um und hebeln den Kunststoffdeckel mit einem flachen Schraubenzieher hoch. Nun gilt es, die sechs Torx Security Schrauben mit einem Sicherheitsstift in der Mitte zu lösen. Dazu braucht es einen speziellen TR6 Schraubendreher. Bezugsquellen finden Sie über den Heftartikel. Mit einem normalen Torx Schraubendreher ohne mittige Bohrung oder mit einer Zange kann man die Schrauben nicht lösen. Das Kabel der WLAN Antenne im Metalldeckel ist mit einer Schelle zusätzlich gesichert. Sie wird durch eine normale Torx Schraube gehalten. Den Kabelschuh kann man einfach abziehen. Der einzige Lüfter wird von drei Schrauben gehalten, die zu entfernen sind. Den Kabelstecker winkelt man vorsichtig heraus. Das SATA-Kabel wird im neuen Mac Mini zusätzlich durch eine Schelle gesichert. Den Stecker hebelt man nach oben weg. Nun entfernen wir noch eine letzte Schraube, die die Hauptplatine fixiert. Mit diesem 2,50 Euro teuren Metallbügel ist es einfach, das Mainboard ein Stück nach außen zu rücken. Nun hat man etwas mehr Platz, um die Kabel zum Netzteil zu lösen. Ganz besonders vorsichtig muss man beim Abhebeln dieses Steckers sein, da die Messingenden der Kabel leicht herausrutschen. Das Innenleben ist nun abgenabelt und kann herausgezogen werden. Eine weitere Schraube hält das Netzteil zusammen mit einer Metallklammer an der Strombuchse. Die muss man um 90 Grad drehen und das Netzteil ist gelöst. Der Festplattenrahmen wird von einer weiteren Schraube gehalten. Die Festplatte ist mit 4 Schrauben in elastischen Muffen montiert. Das Flachbandkabel klebt an der Festplatte, man kann es aber leicht abziehen. Zuletzt muss man noch den schwarzen Aufkleber entfernen und kann den Stecker von der Festplatte lösen und in die SSD einschieben. Der Zusammenbau geschieht dann in genau umgekehrter Reihenfolge. Viel Erfolg! Wir sehen uns, dass wir mit der Festplatte kommen und es dieser Platz erreicht werden. Name des Flachs